Guten Tag Leute, zu einer weiteren Folge Creeps. Hier bei mir auf meinem Kanal. Heute geht es um eine Psychiatrie. Da sind zwei Männer ausgebrochen, einer aggressiv, der andere nicht so. Sie sind in einen Wald geflüchtet und haben dort die Passanten, die auf dem Pilgerweg waren, umgebracht. Und es hat sich natürlich irgendwann rumgesprochen. Und dann hat wo das erzählt wurde, hat gesagt, ich gehe und werde sie vernichten. Dann ist er da mit einem Messer ein, hat die beiden umgebracht. Und seitdem mordet er die Passanten. Es ist wie so ein Fluch übergewechselt. Dann hat er irgendwann gesagt, ich lasse mich in dem Haus nieder. Und die Leute, wo er umgebracht hat, die hat er im Wald verstreut. Irgendwann haben Passanten die gefunden und haben gesagt, was ist hier passiert? Und die Menschen wurden natürlich auch ermordet. Und der Jack hat dann mit einer, die er nicht umgebracht hatte, ein Kind bekommen. Und das Kind, das soll heute noch umlaufen von den Zweiten und andere Kinder umbringen. Passt auf, dass es nicht zu euch kommt. Ciao, das war's.